Ich erzähle meinem neuen kleinen Freund Hallo Jetzt einen Witz Übrigens, du hast den Schuh auf Macht doch nichts Na gut, pass auf, wie war das denn? Ach ja, ein kleiner Igel verirrt sich nachts im botanischen Garten Was ist denn das? Ja, so ein Pflanzengarten Ach so Ja, verirrt sich nachts im botanischen Garten Und der ist nur halb blind, weil der so klein ist, weißt du? Ja Und immer wenn der mit seinem Kopf gegen einen Kaktus läuft, dann sagt er Mami, bist du das? Hahaha Das war aber lustig Hahaha Hm